Okay, hier seht ihr unsere Leckerlis, die wir heute machen wollen. Kleine Snacks am Lagerfeuer. Äpfel, Banane, Kartoffeln, Möhrchen, Mairübe. All das kann man schön über ein Lagerfeuer grillen. Und da wollen wir jetzt gleich in den Raum gehen, vorbereiten und dann geht es los. So sieht es zum Schluss aus. So, Hände gewaschen haben wir heute schon. Das, was ihr vorhin gerade gesehen habt, was schon fertig war, seht ihr hier nochmal in Einzelteilen. Wir haben Kartoffeln, wir haben Mairübchen, Möhrchen, mit Äpfeln wollen wir was machen, mit Banane. Das Ganze kann man dann bunt mit Honig, Sirup, Joghurt sozusagen sich wieder dann eine Soße machen, je nach Geschmack, wie man es haben will. Aber jetzt zeige ich euch erstmal, wie man solche Spiralenkartoffeln bekommt. Einmal kann man diese Maschine nehmen, aber nicht alle haben so eine Maschine zu Hause. Deshalb zeige ich es euch mal vor, wie man es ohne Maschine macht. Ihr braucht dazu entweder einen Metallspießer oder es gehen auch Holzspießer. Die zieht ihr mittig durch die Kartoffel und dann setzt ihr das Messer schräg an und ritzt ein, bis ihr auf den Spießer kommt. Und so geht es dann immer rum. Der Vorteil dieser Maschine ist, dass man es gleichmäßig hinkriegt, dass man es wahrscheinlich auch ein bisschen dünner hinkriegt, weil man hier muss man wirklich aufpassen, dass man die Kartoffel nicht zerschneidet und dann diese Spirale sozusagen nicht bekommt. So, wenn man durch ist, muss man jetzt vorsichtig die auseinanderziehen. Bei den Äpfeln, die habe ich vorher alles gewaschen, da entfernt man hinten den Sprung und dann kann man ihn einfach in Scheiben schneiden. So. So. Wenn ihr wollt, kann man jetzt in der Mitte noch das Gehäuse rausmachen. Muss man aber nie, das kann man drin lassen. Bei den Bananen, die kann man, schält man einfach. Und jetzt haben wir schon fast alles von der Vorbereitung fertig. Und wir können zum Feuer gehen. Ich habe jetzt nochmal Gewürze mitgebracht für die Kartoffeln, Mairübchen und die Mohrrüben, wenn man will. Einmal was rauchig Scharfes ist, was man auch für Burger nehmen kann. Und einmal was richtig Scharfes, Chili in indisches Gewürz. Wir nehmen heute mal das Rauchige. Nehmen davon ein Löffelchen ins Öl hinein, rühren das Ganze sehr gut um. So. Und dann nehmen wir unsere Chips und reichen das schön ein. Ja, es schmandelt ein bisschen, aber das ist jetzt nicht so schlimm. Jetzt haben wir das schön gewürzt. So, das Ganze lassen wir jetzt bruteln. Jetzt wollen wir noch ein bisschen was Süßes machen. Dazu habe ich so eine Matte, die brennsicher ist, so eine Grillmatte sozusagen. Und dann nehmen wir unsere
Apfelstücke und legen die drauf. Die Banane. Und wenn man will, kann man jetzt noch ein bisschen das Ganze mit Zucker und Honig. So, jetzt ist die Zeit rum. Die Sachen sind gut durch. Hier haben wir einen leckeren Apfel und wir haben auch unseren Spieß fertig. Und so kann man jetzt alles runternehmen und es sich lecker schmecken lassen. Also, guten Appetit!